Where'd you find this? Le 8 juillet 2014, Miroslav Klose devint le plus grand buteur de l'histoire de la Coupe du Monde de la FIFA. Lors de la victoire 7-1 de l'Allemagne contre les hôtes du tournoi, le Brésil, à Belo Horizonte. Dem Moment, wo ich das 2-0 gemacht habe, beim ersten Schuss hat es ja nicht funktioniert, sondern erst beim zweiten Anlauf. Das habe ich nicht so realisiert. Aber dann nach dem Spiel natürlich war mir da schon bewusst, dass ich da irgendwas erreicht habe, was noch keiner geschafft hatte. Ce jour-là, Klose dépassa le record de l'ancien prodige brésilien Ronaldo, ayant marqué 15 buts entre 1998 et 2006. Plus tôt dans le tournoi, il avait surpassé son compatriote et idole Gerd Müller, dont le record s'élevait à 14 buts lors des tournois de 1970 et 1974. Wenn man jetzt Miroslav Klose sieht und dann jetzt Ronaldo und Gerd Müller hört, weiß keiner, wer Miroslav Klose ist. Deswegen, es sind faszinierende Spieler und ich hatte ja das Glück, Gerd Müller selbst kennengelernt zu haben bei Bayern München und mit Ronaldo habe ich des Öfteren gesprochen und der war dann leider bei 7-1 im Halbfinale in Brasilien, war der dann auch selbst im Stadion, wo ich das 16. Tor mache. Ich glaube, wenn man die ganze Geschichte sich anschaut, wo ich angefangen habe und wo es dann alles geendet ist, muss man schon sagen, das ist das, was ich mir natürlich als kleiner Junge nur erträumt habe. Klose ne vivait pas dans le pays qui l'a rendu célèbre et n'en parlait pas la langue avant l'âge de 8 ans. Ich bin in Polen geboren, ich mache da kein Hehl draus und es ist, glaube ich, auch ein Stück weit das, was mich so ein bisschen auf dem Boden hält. Ja. Also dieser polnische Zug, sag ich mal, dieser polnische Charakter, ja, diese Bodenständigkeit. C'est lorsqu'il fait ses premiers pas en Bundesliga dans le club du FC Kaiserslautern qu'il est convoqué pour l'équipe nationale et qu'il décide de jouer pour l'Allemagne plutôt que pour sa Pologne d'origine. 15 mois après le début de sa carrière internationale, il est sélectionné pour l'équipe d'Allemagne de la Coupe du Monde de la FIFA 2002. Au cours du match d'inauguration des groupes contre l'Arabie Saoudite, il contribua en marquant 3 buts de la tête. Victoire pour l'Allemagne 8-0. War natürlich recht jung, meine erste WM und alles war für mich neu. Das Turnier war unglaublich. Also nicht nur, weil es jetzt einen super Start hatte mit den 3 Toren, sondern dieser Teamgeist, weil ich immer wieder unseren Teamgeist anspreche, das war schon unglaublich. Aber ich kann mich noch mehr wie das Spiel, kann ich mich an die Nacht danach erinnern, dass mir so schlecht war nach dem ersten. Da waren so viele Emotionen und ich weiß, dass ich da die ganze Nacht wach lag und musste irgendwelche Tabletten essen. Il a rapidement su gérer ses sentiments, marquant 2 autres buts lors des matchs de son groupe, un contre l'Irlande et un autre contre le Cameroun. Et bien qu'il n'en marqua pas d'autres durant le tournoi, le jeune homme de 24 ans participa à chaque match de la Coupe du Monde de la FIFA, y compris la finale, où il goûta à la défaite dans le plus grand match de foot du monde, l'Allemagne encaissant 2 buts de Ronaldo, l'homme dont Miroslav battrait bientôt le record. En 2006, l'Allemagne revint avec un nouvel entraîneur et de nouveaux joueurs, accueillant la Coupe du Monde de la FIFA. Miroslav Klose était le buteur attendu. War schon ein ganz besonderer Druck und ich meine, überall wo wir hingekommen sind, sind wir halt venedig gefeiert worden und um unser Hotel rum waren immer Fans da und eine Heim-WM erlebt man nicht alle Tage. Ja, das hat man, wenn überhaupt, einmal die Möglichkeit und das war schon leider Schluss gegen Italien im Halbfinale, aber haben wir uns natürlich alle was anderes erhofft, aber das ist halt Fußball, man kann das nicht so planen. Malgré cette opportunité manquée, ses performances exceptionnelles lui valurent le soulier d'or, montant son nombre de buts marqués lors d'une Coupe du Monde de la FIFA à 10.
Un bon jeu aérien, ambidextre et terrifiant dans la surface, à 28 ans, il obtenait sa place parmi les meilleurs buteurs du monde. Ich glaube, das sind so viele Sachen, die da eine Rolle spielen. Durch die Mitte kommt der Ball von außen und wie verhält sich, was ich speziell immer darauf achte, wie verhält sich der Verteidiger. Sprechen die miteinander, wo kann ich bei ihm in den Rücken gehen, ja. Und das sind viele Momente und das, wenn man das ein Tor dann erzielt und das dann umsetzen kann, was man sich dann auch vornimmt, dann ist es was Besonderes und ja, das ist dann so eine innere Befriedigung. Klose n'est pas seulement le meilleur buteur de la Coupe du Monde de la FIFA, il est aussi le meilleur buteur allemand. Et il a souvent fait ce geste pour célébrer ses 71 buts. Ganz am Anfang in der Jugend war es eine Wette. War es eine Wette mit dem Freund, der hatte dann in der ersten Mannschaft nach jedem Tor ein Salto gemacht. Und ich habe ihm dann gesagt, wenn ich irgendwann mal in der Bundesliga spiele, mache ich auch ein Salto nach meinem ersten Tor. Und dann, wo es dann ja, sich so ein bisschen ausgezeichnet hat, dass ich dann Bundesligaspieler werde, habe ich gesagt, muss ich langsam mal den Salto üben. Und dann habe ich dann eine Turnmatte genommen, erst so eine dickere, dann eine dünnere und letztendlich konnte ich ihn so stehen und ja, musste dann meine Wette natürlich einlösen. Klose a mené de nouveau l'attaque de l'Allemagne en 2010, en Afrique du Sud. Il inscrivit un but lors du match d'ouverture de son pays pour la 3e fois en tournoi, cette fois contre l'Australie. Mais ensuite, il fut expulsé contre la Serbie. À son retour, il affrontera l'Angleterre dans les 8e et marquera de nouveau pour une victoire 4-1. L'adversaire suivant était l'Argentine pour son 100e match pour l'Allemagne. Das weiß ich noch, wie wir da aus der Kabine rausgekommen sind und die haben ja da Musik gespielt und gesungen und alles und wir wussten, was auf uns zukommt. Ja. Wir wussten aber auch, wie wir sie schlagen können. Ja. Und dann gehen wir 1-0 in Führung und dann war das natürlich unser Spielstil, ja, unser Fußball, den wir halt spielen wollten, offensiv spielen und das hat ja die ganze WM über 16 Tore, der Offensivfußball, das prägt unsere Mannschaft, ja, diesen Stil. Klose a marqué 2 des 4 buts de l'Allemagne dans leur brillante victoire 4-0 contre l'Argentine, un des favoris. Mais l'Allemagne s'arrêta à nouveau en demi-finale, perdant contre les futurs champions du tournoi, l'Espagne. Deuxième une fois, troisième 2 fois, il restait une ultime chance pour Klose de remporter une Coupe du Monde de la FIFA et de marquer les buts nécessaires pour dépasser le record de Ronaldo. Natürlich habe ich mir vorgenommen, dann, wenn ich die Möglichkeit habe, dann bei der letzten WM noch mindestens 2 Tore zu schießen, dann wollte ich es natürlich machen und da alleine vorne zu sein, aber das war nicht mein Ziel. Ich habe es oft genug angesprochen, dass mein Ziel ist, Weltmeister zu werden. Das war mein oberstes Ziel. Contre le Ghana, Klose rejoignit Pelé et Uwe Seeler, en marquant dans 4 Coupes du Monde de la FIFA. Et il atteint le score de 15 buts de Ronaldo. Le joueur de 36 ans battit le record de buts lors d'une demi-finale extraordinaire contre le Brésil. Présent au début de la finale, ni lui ni l'équipe ne parvint à percer la défense argentine. Après 88 minutes, il fut remplacé par Mario Götze, le score étant toujours de 0-0. Ich habe ihm gesagt, dass ich sicher bin, dass er das Spiel entscheidet. Das habe ich in dem Moment gesagt. Ich habe es ihm vor dem Spiel gesagt. Ich habe es ihm auch danach in der Kabine nochmal gesagt. Ich wusste es. Ich wusste es, weil es ist immer einer oben, der schaut zu. Und wenn ein Spieler sich das verdient hat, dann ist es er. Weil er wirklich mit den jungen Jahren schon so professionell an sich arbeitet. Und das fasziniert mich. Les paroles de Klose furent prophétiques. Götze marquant à la 113e minute le seul but de toute la rencontre, offrant aux Allemands leur 4e Coupe du Monde de la FIFA. Nationalmannschaft ist ja grundsätzlich was ganz Besonderes und wenn man dann die Möglichkeit hat, ein Turnier zu spielen und dann nimmt man sich vor, als Stürmer natürlich der Mannschaft zu helfen und ein Tor zu erzielen, aber es gibt nichts Schöneres, wenn man mit seiner Mannschaft erfolgreich ist und dann einen Titel in den Himmel stemmen kann, sprich ein WM-Pokal ist
Das bleibt, das ist eine Erinnerung, da denkt man so oft drüber nach. Oben auf dem Podest, auf der Tribüne, wo dann kurz bevor die Pokalübergabe war, dann habe ich mich da hingesetzt und dann hab ich da runtergeschaut und mein großes Ziel war, nach dem WM nicht von unten wieder hochzuschauen und den anderen zuzusehen, sondern von oben den anderen zuzusehen, und zwar als Weltmeister. Ja. Das war mein großes Ziel, und dann ist das alles so auf mich runtergeprasselt und das war sehr, sehr emotional. La carrière internationale de Miroslav Klose s'arrêta à son apogée. Il est le plus grand buteur de l'histoire de la Coupe du Monde de la FIFA. Mais plus important, il est un champion du monde.